Okay, meine lieben Freunde der leichten EDV, dann wieder willkommen zurück auf dem Kanal Computersachen. Heute zu einer Operation am offenen Herzen, die Datenbank updaten. Eine Postgres SQL Datenbank von der Version 14 auf 15 hochziehen, hat auch noch ein paar andere Vorteile. Und zwar wird die pgvector.rs auf Vector Core aktualisiert. Das machen wir mit dem Dump und der Dump-Wiederherstellung dann der Datenbank. Grober Ablauf ist, wir ändern unsere Docker Compose ab auf die neue Datenbank, auf die 16er, die wir verwenden wollen. Oder auf eine ältere. Machen unser SQL Dump, dann fahren wir die neue Datenbank hoch und spielen unser Backup wieder ein und überprüfen das Ganze. Das sollte auch der ganze Schabernack dann eigentlich auch schon gewesen sein. Bilderbuchmäßig, ob das so funktioniert, naja, dann gucken wir mal. 2 neue Parameter kommen noch mit dazu. Das ist SHM Size, da kommen wir noch dazu. Das ist die Größe für Zwischenspeicher. Die ist normalerweise auf 64 MB festgelegt, die drehen wir hoch bei 128. Da das sonst ab und zu mal ein bisschen knapp werden könnte und dann würde uns das Ding abstürzen. Dann fügen wir noch Postgres initdb aggress ein. Das ist ein Data-Checksum-Zeichen, das in unserer Datenbank erkennt, wenn unsere SSD mal Cluster verliert, Bad Sectors bildet oder sonstiges moderates Datenzerfallsmäßiges da irgendwie durch die Datenbank schlängelt, würde das sofort erkannt. Das nehmen wir noch mit rein. Das kannst du aber jederzeit ausschalten, den Postgres initdb aggress. Wenn du sagst, das ist okay, ich habe ein Backup, so wie ich es in meinem Fall habe. Denn das kostet so ungefähr um die 2% Rechenleistung von dem Docker-Container. Ist vom Prinzip her eine super Sache. Wenn dir deine Fotos sehr wichtig sind, würde ich es auf alle Fälle machen. Wenn du es eigentlich nur als Ablage betrachtest, so wie ich, und eigentlich nie viel drin machst, außer mal Fotos hinzuzufügen oder zu sortieren, dann kannst du das getrost weglassen. Die Voraussetzungen, die wir haben, sind laufende Image-Installationen mit Docker Compose, ist klar. Die PostgreSQL 14, die ältere Version. Ausreichend Festplattenplatz, ist klar. SSH-Zugriff auf die Konsole des Docker-Hosts oder halt direkt. Wir arbeiten direkt auf der Maschine. Habe ich hier auch schon voreingestellt. Siehst du ja hier, ne? Ist ja schon vorgeladen. So, als allererstes machen wir unsere Docker Compose. Immer wenn ich was rumbastle in der Docker Compose, machen wir immer erstmal eine Kopie davon. Dann bin ich da auf der sicheren Seite. Dann brauchen wir hier unser Image der Datenbank. Das tauschen wir aus. Haben wir jetzt eine V16 hier stehen. Dann, wie gesagt, fügen wir uns hier noch ein unter Environments. Das ist der Checkdata, der Data Checksum. Wie gesagt, der macht deine Datenbank ein bisschen sicherer. Das Ganze genau, ich in meinem Fall schalte das aus, weil ich brauche das nicht, weil ich benutze Image eigentlich nur so als Ablage für die alten Fotos, um meinen Speicherplatz auf dem Handy bzw. in der Cloud frei zu bekommen. Und dann haben wir noch einen Parameter, den müssen wir noch hinzuklatschen. Den haben wir hier direkt unter Restarts rein. Und das ist der SHM Size, das ist der Puffer, den schrauben wir von 64 MB hoch auf 128. Damit wir da keine Speicherplatzprobleme kriegen. Das waren jetzt auch schon die Änderungen an unserer Docker Compose. Wer das Video geschaut hat, der weiß um die Speziallichkeiten, wenn man unter Docker Desktop für Windows arbeitet, was wir hier definitiv hier tun. Und deshalb werden wir hier arbeiten mit CMD. Ich bin also in meinem Projektfolder hier, das seht ihr auch hier, ne? Da bin ich drin. Und dann schreibe ich hier oben einfach mein CMD da rein. Und habe jetzt mein Command Line. So. Als erstes stoppen wir Image Server, Image Machine Learning und Redis, damit unsere Datenbank nicht beschrieben wird, damit die so bleibt, wie sie ist.
damit wir auf Nummer sicher gehen, dass da keine Änderungen passieren in dem Moment, wo wir da arbeiten. Die ganzen Befehle für Copy und Post findest du natürlich im Homepage-Artikel, den ich unten in der Videobeschreibung verlinke, wo ich auch die Links drin habe, falls du diesen Kanal finanziell unterstützen möchtest, weil du es gut findest, was ich hier mache. Ich investiere hier auch meine private Freizeit und das ganze Zeug. Wie gesagt, für eine kleine Unterstützung wäre ich immer gerne zu haben, sehr dankbar und hoffe, dass dir das Ganze hier auch hilft. So, dann nächster Schritt, Docker Exit, Image Progress. Da brauchen wir einen pg-dump all. Das sind unsere Parameter dazu. Dann hätten wir gern gzip Image Backup, da hätten wir es dann gerne hingesichert. Mit Datum, Zeit und Uhrzeit und so weiter. Und dann schauen wir mal, ob das funktioniert. Das ist natürlich mein Fehler, gzip, Windows WSL, ja, habe ich wieder vergessen, gzip gibt es ja hier nicht. Lassen wir die Komprimierung mit zip einfach weg, wir machen das eh lokal, von daher gesehen kann es eigentlich wurscht sein. Lassen wir einfach gzip raus. Wie gesagt, auf der Homepage korrigiere ich das noch einmal. Und jetzt siehst du auch, er braucht ein bisschen, er arbeitet. So, jetzt haben wir den alten Datenbank-Container mit der Version 14 natürlich noch am Laufen. Den beenden wir mit Docker Compose Down Image DB. Schließen wir den über den Jordan und dann ist der erst einmal weg. Jetzt haben wir uns unsere neue Datenbank hoch. Dann starten wir jetzt unseren neuen 16er Version Postgres SQL Server hier mit dem Docker Compose upd und geben den Container auch an, den wir haben wollen. Wollen wir bloß den einen Container jetzt im Moment haben? So, da wird jetzt ein bisschen pullen, das werde ich euch dann wieder rausschneiden. Gut, der Pull ist jetzt, wie wir sehen, durchgelaufen. Image ist down, Bullet, Network Image ist gestartet und Container Image ist auch gestartet. Image, ja, könnt ihr wieder in die Kommentare reinschreiben. Ich werde es wahrscheinlich nie lernen. Und wir schauen jetzt erstmal nach Docker PS, das heißt, wir hätten gern ein bisschen was aus der Logdatei gewusst. Und da sehen wir jetzt auch hier Image App Progress 16. Das heißt, das gute Stück hat natürlich jetzt nichts drin. Und jetzt werden wir unsere Sicherung wieder einspielen. Der Befehl hier zum Wiederherstellen ist Docker Exit -i Image Postgres, dann PSQL-U Postgres und dann die Eingabedatei. Da ist oben im Sicherungsbefehl, habe ich da noch Datum und Uhrzeit dahinter gehabt. Das ist etwas lästig bei der Umstellung. Wenn du die Homepage anschaust, ist das korrigiert, ist das nicht mehr drin und du hast genau diese Dateien, brauchst das auch nicht korrigieren. Mit Enter spielt er das Ganze jetzt dann ein. So, da haben wir jetzt das Problem, dass unser Container immer wieder restartet. Ist eine blöde Sache. Okay. Docker Compose Down. Ja, den Container mal kurz runter. Schauen wir mal in unser Datenbankverzeichnis rein. Ja, hier ist unsere alte Datenbank. Ganz vergessen. Ja, bilderbuchmäßig. Ich habe gesagt, mach mal bilderbuchmäßig. Jo. Bilderbuchmäßig, das ist live. Wir markieren hier einfach alles. Wir löschen die ganze Datenbank. Ctrl A und löschen. Deshalb kann unsere Datenbank anscheinend nicht starten. Dann brauchen wir natürlich update. Wir müssen natürlich unsere Datenbank wieder starten. Und dann schauen wir, ob wir sie jetzt einspielen können. Nein, können wir nicht. Okay, ich habe jetzt noch einmal die alte Datenbank gelöscht, beziehungsweise den ganzen Ordner einfach noch mal gelöscht, der die Datenbank enthält, und diesen Ordner der Datenbank einfach noch mal neu angelegt, damit die neuen Rechte noch mal geschrieben werden. Und jetzt probieren wir es noch mal. Ah, jetzt geht's. Okay, das war der ganze Trick. Die Datenbank muss man nicht im Verzeichnis löschen, sondern man muss das ganze Verzeichnis der Datenbank löschen und neu anlegen. Passe ich auch noch mal an. So, jetzt ist er hier am Arbeiten. Er spielt unsere Datenbank wieder ein. Das müssen wir mal kurz aussitzen.
So, das hat jetzt in der Tat etwas gedauert und so wie es aussieht, haben wir es auch wirklich geschafft. Die Datenbank ist durch. Wir können noch mal ganz kurz hier hinten auf unser Log schauen. Gut, starten wir mal das ganze GC dann neu. Das ganze GC da heißt jetzt natürlich Docker Compose Down. Wir fahren das Ganze runter, mit komplett das Ganze geschlossen wird. Alles, was mit ihm nicht zu tun hat. Und starten dann den ganzen Block nochmal neu mit Datenbank, damit alles nochmal neu lädt. Manchmal ist das alles so ein bisschen komisch. Lieber einmal zu viel gestartet und als wieder irgendwie einen Fehler suchen, den es eigentlich gar nicht gibt, der nach dem Neustart weg ist. Ist einfach immer wieder mal so ein Ding. Und dann schauen wir uns den Image mal kurz in der Webseite an, auf der läuft. Image, und da ist er, unser Image. Läuft, ist doch schön. Dann gehen wir wieder zurück auf unser Desk, auf unserem Hauptkasten. Und jetzt schauen wir nochmal nach, was hier denn läuft. Starting Postgres SQL. Da habt ihr es drin stehen, die 16.10 ist geladen. Die 16.10 ist jetzt auch in der Docker Compose verankert. Das heißt, Watchtower wird uns keine 17er Version einspielen. Habt es immer so eingestellt, dass ihr keine Majors-Update über Watchtower macht. Also immer die Version bei der Datenbank fixen. Das kann sonst tierisch in die Augen gehen. So, Image ist durch. Image ist abgetreten, läuft auf der aktuellen Version. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen. War ein bisschen live aus der Praxis, ein bisschen ja, erlebnisreicher als sonst. Sollte das Video gefallen haben, würde ich mich über einen Daumen nach oben sehr freuen. Ein Abo für den Kanal wäre riesig. Und wenn du die Glocke aktivierst, verpasst du auch kein weiteres Video mehr auf diesem Kanal. Wie gesagt, solltest du es toll finden, was ich hier mache, würde ich mich freuen, wenn du den Kanal finanziell unterstützt. Spendenlinks findest du unten in der Videobeschreibung. Solltest du ansonsten weitergehende Probleme mit deiner EDV, mit deiner IT haben, Server, Einplatz, Mac, Windows, Linux, was auch immer, kannst du dich vertrauensvoll an die KSC wenden. Verlinke ich dir auch unten in der Videobeschreibung. Da wirst du geholfen für 25 € die Stunde. Auftrag gegen Rechnung, ohne Vertragsbindung, ohne Ecken, Haken, Ösen, Abos oder sonstiges. In diesem Sinne, danke fürs Dabeisein und bis zum nächsten Video.